Die Flamme. So sterben zu müssen, auf einer elenden Kerze, tatenlos, ruhmlos, im Atemchen eines Menschleins zu enden. Diese Kraft, die ihr alle nicht kennt, diese grenzenlose Kraft, ihr Nichtse. Komm doch näher, du schlafender Kopf. Schlummer, der du ihn niederwarfst. Ruf doch dein Brüderlein tot. Er soll ihn mir zuschieben, den Lockenkopf. Ich will ihn haben, haben. Sieh, wie ich ihm entgegen hungre. Ich renke mir alle Glieder nach ihm aus. Ein wenig noch näher. Näher. Ein wenig. So. Jetzt vielleicht, wenn's glückt. Ah, du Hund, er will erwachen. Still. Still. So ist's noch besser. Der Pelz am Mantel. Der Pelz. Der Pelz. Hinüber. Hinüber. Ah. Fass ich dich. Hab ich dich. Hab ich dich, Brüderchen. Pelzbrüderchen. Hab ich dich. Ah. Hilft dir nichts. Wehr dich nicht mehr. Mein bist du jetzt. Hand weg. Wasser weg. Mein bist du jetzt. Wasser weg. Wart. Da drüben ist auch noch für mich. So. Den Vorhang hinauf. Fängst mich nicht mehr. Tuch. Tuch. Jetzt bin ich Herr. Siehst du, jetzt breite ich mich ganz gemächlich im Zimmer aus. Lass doch den Wasserkrug, lass doch das Hülfgeschrei. Bis sie kommen, bin ich schon längst in den Betten und Schränken. Und dann könnt ihr nicht mehr herein. Und ich beiß in die Balken der Decke, die dicken, langen, braunen Balken, und steig in den Dachstuhl. Und vom einen Dachstuhl zum anderen Dachstuhl. Und irgendwo werde ich wohl Stroh finden und Öl finden und Pulver finden. Das wird eine Lust werden, das wird ein Fest werden. Und wenn ich die Häuser alle zernichtet, dann wollen wir mit Wäldern die Fische in den Flüssen kochen. Und ich will euch hinauftreiben auf die kältesten Berge. Und da droben sollt auch ihr meine Opfer werden, sollt ihr meine Todesfackeln werden. Und dann wird alles still sein.